JETPLANE HEADED UP TO THE SKY SPREAD WINGS AND THE CLOUDS GETTING HIGH WE AIN'T HIT A RAVE IN A WHILE SO TAKE ME BACK TO LONDON I DO DEALS BUT I NEVER GET TRYING CLOOS THAT AIN'T NEVER BEEN PLANNED NO GOONS THAT WERE NEVER IN GANGS SERVUS LEUTER AND HERZELY WELCOME TO EIN DAILY BLOG Ich bin heute mal nicht in normaler Umgebung, sondern woanders Wir machen nämlich jetzt gleich eine VV-Fahrer-Tour Und deswegen auch das T-Shirt Und zwar geht's zum Hohns und dann geht's schwimmen Dann ist in Ordnung, alles klar Und ich hol jetzt gerade noch einen Kumpel ab Und dann geht's schwimmen Yay, ich hab extra meinen Fahrdeanzug an Mehr dazu zeig ich euch später, wenn wir am hohensten sind Wir haben alles Mögliche dabei Da unten seht ihr alles schon, alles dabei Getränke pur Heute soll es bis zu 27, 26 Grad werden Manni, morgen soll es 30 Grad werden 30 Grad und ich hab Urlaub Juhu Besser kann der Tag gar nicht sein So Leute, wir sehen uns später wieder Tschüss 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 Ihr seht ja, ich war oder ich bin gerade drin und ja jetzt kommen ein paar andere Aufnahmen, viel Spaß. Was? Ja, es läuft schon, läuft schon, Manni, läuft schon. Wie muss ich umdrehen hier, Tola Bee? Stopp! Wieder... In den roten Kreis. Mein Mann und meine Frau. Ingo ist der Mo und du bist die Frau. So machen wir's. Leute, wir haben gerade Fränkisch geredet und ich kann es immer noch seit insgesamt... keine Ahnung. Jetzt trinke ich erst mal meinen Arizona mit Eiswürfeln. Das ist übrigens Wassermillion Arizona, Leute. Schmeckt total lecker. Morgen geht's wieder zum morgensen. Ich freu mich drauf und vorher noch bei VV Binkels oben machen. Geil, oh. Ich glaube, ich würd schön braun, wie du mir jetzt... Was meint ihr, Leute? Würd ich noch braun? Oder eher weniger? I don't know. Egal. I like it. So. So. Bis morgen, Leute. Tschüss. As precious und B B Vielen Dank.